Hallo, guten Tag zusammen. Willkommen. Guten Tag, setzen Sie sich. Setzen Sie sich. Bitte Hallo. setzen Sie sich doch. Guten Tag. Ah, guten Tag. Guten Tag. Ja. Hast du getan, worum ich dich gebeten habe? Ja, Kamla. Ich habe getan, worum du mich gebeten hast. Aber ich mache mir wegen einer Sache Sorgen. Wird denn eigentlich überhaupt irgendjemand für Kailash abstimmen? Kümmere dich um deinen eigenen Kram. Überlass das alles mir. Ich kümmere mich darum. Hast du verstanden? Du musst dir überhaupt keine Sorgen machen. Jetzt geh und verteil die Äxte an die Gäste. Und beeil dich gefälligst. Hey, das sind die Äxte. Aha. Wie ist das passiert? Wie soll ich die nur bei der Versammlung verteilen? Oh, was soll ich jetzt tun? Toto, Pinky hat alle Lichter zerstört, die Bardot für die Versammlung bestellt hat. Ich weiß, dass die Absichten dieser Leute nicht gut sind. Toto, ich kann das nicht hinnehmen. Ich werde Laka und Bardot und Dragovir allen zusammen sofort die Wahrheit sagen. Ich zeige ihnen auch dieses Video. Nein, tu das nicht, Som. Wag es ja nicht, das jemandem zu erzählen. Aber Toto, du weißt, was sie vorhaben. Und du weißt, dass das falsch ist. Ja, Som, ich weiß, dass sie Ragovir betrügen werden. Wenige Leute denken an die Konsequenzen, bevor sie etwas tun. Sie lassen ihre Gier die Überhand gewinnen. Ich will nicht, dass wegen dieser Sache Unruhe gestiftet wird. Es wäre besser, wenn wir das, was passiert ist, wieder vergessen. Zum Wohle der Familie sollten wir niemandem die Wahrheit sagen. In Anbetracht der Situation wird diese Familie auseinanderfallen, wenn das rauskommt. Und das muss ich um jeden Preis verhindern. Ich will, dass Pinky auf jeden Fall für ihr Fehlverhalten bestraft wird. Aber jetzt muss ich meine Wut erstmal unterdrücken. Hey, du, Rinki. Hast du schon zum Mittag gegessen? Komm, iss doch mit uns zusammen. Oh, Pragya, mach dir bitte keine Sorgen. Ich habe gegessen, bevor ich gegangen bin. Ich dachte, ich komme vorbei, um mit dir zu reden. Das ist wirklich toll. Immerhin bist du meine einzige Freundin hier in Bakriyavali. Es freut mich so sehr, dass du hier bist. Wirklich. Hör mal, Pragya. Ich muss dir dringend etwas sehr Wichtiges sagen. Sag schon, was ist denn los? Du hast mir doch neulich etwas erzählt. Ich habe zu Hause noch einmal in Ruhe darüber nachgedacht. Mir ist etwas klar geworden. Obwohl ich weiß, dass du Teji liebst, halte ich dich davon ab, mit ihm zusammenzukommen. Also habe ich beschlossen, dass ich dir helfe, mit Teji abzuhauen. Damit tue ich eine gute Tat. Was sagst du da? Ich mein's ernst, Pragya, Liebes. Ich will dir und Teji helfen, zusammenzukommen und zusammen zu leben. Ich bin bereit, alles Erdenkliche zu tun, damit das klappt. Wirklich? Wirklich. Ich bestehe darauf.
Aber ich weiß nicht, wie ich das anstellen soll. Das wollte ich dir nur sagen. Aber hör mir zu. Sag mir, was gibt's zu Mittag? Aber warum fragst du das auf einmal? Ja, was gibt's zu essen? Ah ja, habe ich dir das nicht gesagt? Ich habe Alu Matar Sabzi gemacht. Es ist sehr lecker. Rinki, du hast mir das geschenkt. Entschuldige bitte, aber das kann ich nicht annehmen. Du bist unhöflich. Weißt du, sie hat es dir zuliebe gekauft. Anstatt ihr zu danken, Pragia, bist du... das ist etwas zwischen uns beiden. Lass es, das ist unsere Sache. Rinki, ich entschuldige mich wirklich für ihn. Du weißt, wie unberechenbar Vadan sein kann. Schon gut, Pragia. Ich kenne ihn seit vielen Jahren. Ich kenne alle seine Macken. Mach dir bitte keine Sorgen. Ich kümmere mich um alles. Aber wie soll ich das anstellen? Wie helfe ich Pragia, mit Teji wegzulaufen? Vadan ist ständig in ihrer Nähe und hat ein Auge auf alle. Bado? Bado? Wie sind diese Lichter kaputt gegangen? Ich habe keine Ahnung, Pinky. Ich habe gerade erst gesehen, dass alle Lichter kaputt sind. Oh Gott. Das ist so bedauernswert, Bado. Pinky, hast du die Männer beim Reintragen nicht beaufsichtigt? Bado, ich war dabei, als sie die Säcke abgeladen haben. Willst du damit andeuten, dass ich diese Lichter hier kaputt gemacht habe? Nein, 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 Bado. Ich habe wirklich nichts getan. Ich würde nie so tief sinken und die Lichter zerstören. Das würde mir nicht mal im Traum einfallen. Echt nicht, versprochen. Ich flehe dich an, glaub mir, ich habe nichts getan. Du kennst mich gut, wir sind Freunde seit der Kindheit. Aber nein, Pinky, das wollte ich damit doch gar nicht sagen. Ich wollte nur fragen, ob du jemanden gesehen hast, der an den Säcken war, als du die Männer beaufsichtigt hast. Nein, Bado. Ich habe keine Ahnung, wer so etwas Böses tun könnte. Aber wenn du immer noch denkst, dass ich dafür verantwortlich bin und du sie deswegen nicht verteilen kannst, dann lass mich dir eines sagen. Wir werden die Äxte auch nicht verteilen. Oh Gott, was habe ich gerade gesagt? Wenn Bado dem zustimmt, stecke ich in der Klemme. Nein, Pinky. Das muss nicht sein. Das darf Kailashs Wahlkampagne nicht beeinflussen. Weißt du was? Geh und verteil die Äxte. Ich werde dir dabei gern behilflich sein. Na los, dieser Sack ist ziemlich schwer. Ich bring ihn raus. Geh du schon mal vor. Mal sehen, was ich mit diesen Lichtern machen kann. Okay, wie du meinst, Bado. Gib her. Ich werde das Gemüse schneiden. Jamuna, ich wollte dir den Teller überhaupt gar nicht wegnehmen. Bitte entschuldige, Jamuna. Schon gut, Pragia. Kein Problem. Du bist heute so lebhaft. Ich würde gerne den Grund für diese Freude erfahren. Was sag ich dir nur, Jamuna? Ich bin so begeistert, all das zurückzulassen und mit Teji wegzulaufen. Ayalna, das scheint ja wirklich ganz gut für dich zu laufen, hm? Rinki hat ihren Teil des Jobs erledigt und das Ergebnis werden wir bald erleben. Pragia wird ordentlich bloßgestellt und sie wird aus deinem Haus und aus deinem Leben spazieren. Ich glaube, Sie alle sind mit den Wahlprogrammen von Raghuveer
und mir vertraut. Und sie alle wissen, wie wir uns um Aufgaben kümmern, die uns aufgetragen wurden. Sie dürfen uns also alles fragen, was mit dieser Kampagne zu tun hat. Sie können uns ruhig alles fragen. Pinky. Lucky. Rana. Hier sind die Miniaturäxte. Bitte verteilt sie jetzt an alle Gäste. Und die Lichter? Sie wurden zerstört. Alle zerstört? Wie das denn? Ich weiß es nicht. Als ich sie aus der Abstellkammer holen wollte, habe ich gesehen, dass sie zerstört wurden. Ich denke mir was aus. Bitte verteil die Äxte. Lass das. Du kannst aber auch wirklich gar nichts. Bado, wo sind die Lichter? Malati, alle Lichter wurden zerstört. Zerstört? Du kannst aber auch wirklich gar nichts richtig machen. Du hattest eine Aufgabe und hast es versaut. Sieh mal. Die Opposition hat es geschafft, ihr Wahlsymbol zu verteilen. Und wir haben nichts, was wir verteilen können. Du bestehst ja förmlich darauf, dass Raguvir verliert. Malati, ich verstehe, dass du wütend auf mich bist, weil ich nicht aufgepasst habe. Aber warum siehst du sie als Opposition an? Kailash gehört zur Familie. Es reicht. Ich weiß nicht, was du getan hast, um Laka zu beeinflussen. In letzter Zeit ist er genauso unberechenbar wie du. Aus irgendeinem unerfindlichen Grund hört er nur noch auf dich. Malati, so ist das nicht. Was ist los, Malati? Warum bestehst du denn darauf, den Ruf unserer Familie zu beschmutzen? Kamla. Hör auf! Hast du weder Schamgefühl noch Hemmungen? Du kritisierst deine Schwiegertochter vor all diesen Leuten. Du hast ja keine Ahnung, was sie gemacht hat. Hör auf und mach hier keine Szene. Na los, geh und hilf ihnen, die Äxte zu verteilen. Nein, Kamla. Ich habe es dir vorhin schon gesagt. Du solltest wissen, dass ich bei dieser Wahl nur Raguvir unterstützen werde. Ich bitte dich inständig, vergib mir. Das wird noch lustig werden. Guten Tag, Sir. Hallo, guten Tag. Guten Tag. Guten Tag, Kailash Singh. Guten Tag. Sir, wenn Sie erlauben, würde ich gerne einem der Kandidaten meine Unterstützung ausdrücken. Aber natürlich, Sangram Singh, bitte. Haben Sie vielen Dank, Sir. Kamla? Was macht er hier? Guten Tag zusammen. Ich, Sangram Singh, möchte gemeinsam mit meinen Freunden meine Unterstützung für einen der Kandidaten bei dieser Wahl ausdrücken. Ich glaube fest daran, dass der Kandidat all meinen Erwartungen gerecht wird. Deswegen möchte ich auch einen dieser Kandidaten bei dieser Wahl unterstützen. Und der Name dieses Kandidaten, sein Name ist Kailash Singh Alawat.
Sangram Singh, ich bin Ihnen dankbar, dass Sie gewillt sind, mich bei der Wahl freundlich zu unterstützen. Aber bitte verzeihen Sie mir. Ich kann Ihre Unterstützung leider nicht akzeptieren. So ist's richtig, Kailash. Was sagen Sie da, Kailash? Wir haben die gleichen Ziele. Warum akzeptieren Sie meine Unterstützung nicht? Mir ist bewusst, dass Sie und ich ganz ähnliche Ziele verfolgen. Aber es gibt definitiv einen Unterschied zwischen uns beiden. Und das ist meine... Warte mal! Wenn es euch allen hier nichts ausmacht, würde ich gerne etwas sagen, wenn das in Ordnung ist. Ja, sicher, Kamla. Fahren Sie fort. Ja. Haben Sie vielen, vielen Dank dafür. Guten Tag zusammen. Ich grüße den Dorfvorsteher sowie alle anwesenden Dorfbewohner. Ich weiß ganz genau, dass ich auf dieser Bühne nichts zu suchen habe. Aber ich würde Ihnen allen gerne etwas sagen. Dieses Dorf hier ist nicht nur irgendein Dorf. Dieses Dorf ist wie eine große Familie für mich. Und Sie alle wissen, dass es in jeder Familie Personen gibt, die nett sind und einige, die schlecht sind. Aber alle halten zusammen. Also, diese Familie hier ist ganz genauso. Es gibt Leute, die nett sind und ein paar, die es nicht sind. Einige sind jung, andere alt. Einige sind schwach, andere sind stark. Es gibt alle möglichen Leute hier und wir alle bleiben zusammen, oder? Ich würde gerne sagen, dass Sangram Singh ein Teil dieses Dorfes ist. Und das macht ihn zum Teil meiner Familie. Was ist denn schon dabei, wenn er Kailash Singh bei der Wahl unterstützen will? Also sagen Sie mir, sollte Kailash Singh Alavat Sangram Singhs Unterstützung annehmen oder nicht? Das müssen Sie entscheiden. Und wenn ich etwas Falsches gesagt habe, tut es mir leid. Raghuveer, ich bin deine Schwägerin. Du hast das absolute Recht, mich zu unterbrechen. Und zwar, wann immer du das willst. Du kannst Kailash vor allen Leuten hier bitten, Sangram Singhs Unterstützung nicht anzunehmen. Es gibt nur eine Person, die eine Lösung für dieses Problem hat. Joto! Joto! Ich brauche deine Hilfe. Wir haben ein riesiges Problem. Ravi, es ist etwas vorgefallen. Wir telefonieren später. Was ist, Bado? Warum siehst du so besorgt aus? Ja, Mr. Alavat. Sagen Sie uns, wie Sie sich entschieden haben. Na los, sagen Sie. Hilf mir, Raghuveer! Bitte hilf mir! Raghuveer, komm bitte schnell! Joto? Entschuldigen Sie mich. Bin gleich wieder da. Joto? Was ist passiert? Du siehst in Ordnung aus. Warum rufst du um Hilfe? Nein, Raghuveer, mir ist nichts passiert. Mir geht's gut. Ich habe um Hilfe gerufen, weil Bado mir gesagt hat, dass Kamla dich zwingt, Sangram Singh zu erlauben, Kailash zu unterstützen. Ich habe vorgetäuscht, Hilfe zu brauchen, um dich da rauszuholen. Das ist super. Wow, Bado, wow. Ich bin beeindruckt. Das war ein wirklich brillanter Schachzug von dir. Zuerst hast du Joto angestachelt.
Und dann hast du Raguvir da rausgeholt, als er gerade seine Entscheidung verkünden wollte. Entschuldige, Kamla, aber ich habe niemanden angestachelt. Ich sage nur die Wahrheit. Wir wissen doch alle, dass die Absichten von Sangram Singh nicht gut sind. Kamla, sie hat recht. Hast du vergessen? Wie schlimm er vor nicht allzu langer Zeit deine Tochter Pragya behandelt hat. Ich würde nie die Unterstützung eines so ordinären und lausigen Mannes akzeptieren. Und ich lasse auch nicht zu, dass Kailash es tut. Weißt du, die Sache ist die. Wir sind jetzt in der Politik. Und was in der Politik zählt, ist zu gewinnen. Es ist doch vollkommen egal, wer dein Freund und wer dein Feind ist, Raguvir. Aber jetzt glaube ich, dass du deine Meinung geändert hast. Du willst doch bei dieser Wahl deinen großen Bruder schlagen, oder ist es nicht so? Du weißt doch, dass Kailash die Wahl auf jeden Fall gewinnen wird, wenn er von Sangram Singh unterstützt wird. Und genau deswegen willst du nicht, dass Sangram Singh Kailash unterstützt. Warum? Willst du etwa nicht, dass Kailash der neue Dorfvorsteher wird? Ich verstehe, was du sagen willst. Ich verstehe es absolut. Raguvir. Man darf sich auf niemanden verlassen. Eine Person kann immer und jederzeit ihr Wort brechen. Denk daran, mein lieber Raguvir. Kamla, Liebes, ist alles in Ordnung? Was ist passiert? Alles ist gut, alles gut. Choto hat nur Angst bekommen. Es ist in Ordnung. Ich möchte mich bei allen Anwesenden hier vielmals entschuldigen. Wir haben Sie jetzt lange genug warten lassen. Also, lassen Sie mich nun endlich verkünden, wie sich Raguvir in dieser Angelegenheit entschieden hat. Raguvir hat uns gerade mitgeteilt, Warte, Kamla. Also, Sie wollen wissen, wie ich mich entschieden habe. Kailash, ich möchte dich um etwas bitten. Ich möchte, dass du Sangram Singhs Unterstützung akzeptierst. So ist es richtig. Kailash Singh, sagen Sie. Akzeptieren Sie meine Unterstützung oder lehnen Sie sie ab? Sagen Sie schon! Sangram Singh, ich akzeptiere Ihre Unterstützung. Bado, ich habe die Äxte verteilt. Ich wünschte, wir hätten die Lichter gehabt. Dann hätten wir sie auch verteilen können. Aber egal.
Nein, Lucky. Ich kann dich nicht so aufgebracht sehen. Ich werde diese Lichter heute noch verteilen. Hören Sie, ich will, dass Sie die Lichter so schnell wie möglich liefern. Die Wahl steht aber kurz bevor. Wir brauchen die Lichter für den Wahlkampf, okay? Gut. So, das finde ich ja super. Du konzentrierst dich ja immer noch auf die Wahl statt auf den Tanzwettbewerb, hm? Vergiss doch einmal den Wahlkampf. Sieh mal. Der ist für dich. Ich habe diesen gelben Sack extra für dich gekauft. Und das ist nicht nur irgendein Sari. Sridevi hat einen ähnlichen Sari im Film Chandni getragen. Wow, Choto, das ist so ein schöner Sari. Sridevi hat diesen Sari getragen, als sie mit Rishi Kapoor in den schneebedeckten Schweizer Bergen unterwegs war, oder? Ja, genau. Und du kannst auch mit Laka in die Schweiz reisen. Komm, jetzt zieh den Sari schnell an. Aber Choto, ich muss doch noch diese Lichter verteilen gehen. Ach, dafür ist doch noch Zeit. Na los, zieh ihn an. Das ist die letzte Liebeslektion. Ich hoffe, dass der Zauber von der Leinwand sich auch in ihrem Leben breit macht. Ich probiere ihn an. Vielleicht sehe ich dann aus wie Sridevi. Bapai? Tust du mir einen Gefallen? Was möchtest du? Ich habe hier ein Buch. Welches ist das? Es geht um ein Mädchen namens Cinderella. Lies das Buch und erzähl mir dann, worum es in der Geschichte geht. Es ist auf Englisch. Meinst du, du kannst es lesen? Viel Spaß. Gut, dass nicht alle Lichter kaputt sind. Guten Abend. Hallo, kommen Sie rein. Sie haben mich darum gebeten, mehr Lichter zu machen? Ich hatte nicht viel Zeit, also konnte ich nur ein paar Lichter herstellen. Bitteschön. Ich habe noch etwas Lehm dabei. Haben Sie vielen Dank. Ein paar Lichter sind tatsächlich noch in gutem Zustand. Ich werde die restlichen Lichter einfach reparieren. Machen Sie sich bitte keine Sorgen. Der Töpfer wartet bereits draußen. Okay. Ja, reparieren Sie einfach die kaputten und er kümmert sich um den Rest. Haben Sie vielen Dank. Okay, ich verabschiede mich. Wiedersehen. Guten Abend. Guten Abend. Bado? Ja, Lucky? Reparierst du die Lichter? Ja, Lucky, glaub mir, ich habe einfach keine andere Wahl. Ich werde diese Lichter reparieren und sie dann an alle Dorfbewohner verteilen. Wie heißt es doch so schön, Lucky? Was? Letztendlich wird sich alles zum Guten wenden. Gut, dass wir sie nicht bei der Versammlung verteilt haben. Das hätte nicht den richtigen Effekt gehabt. Der richtige Effekt wird eintreten, wenn ich die Lichter anzünde und sie vor dem Haus platziere. Wenn die Leute die angezündeten Lichter sehen, dann werden sie die Botschaft verstehen, dass sie für den Fortschritt unseres Dorfes stehen. Die neue Generation wird die Lichter nutzen, um zu lernen und voranzukommen. Das ist gut, oder? Er hat die Unterstützung von diesem abscheulichen Mann akzeptiert. Also stelle ich Kailashs Absichten auch in Frage. Woran denkst du denn, Bado? Ich möchte sagen... Sag schon. Die Sache ist die, dass ich... Nein, ich sollte Choto da raushalten. Jemand hat mir gesagt, dass Kailash vielleicht böse Absichten haben könnte. Bist du verrückt?
Denk nach, bevor du sprichst. Wenn du etwas gegen meinen Onkel, Rana oder Pinky sagst, dann mache ich dich fertig. Pass bloß gut auf. Lucky, bitte hör mir zu. Ich will nichts mehr von dir hören. Ich werde nicht mit dir Lichter anzünden gehen. Mach das selbst. Ich gehe. Lucky, ich bin mir auch sicher, dass Kailash keine bösen Absichten hat. Aber was, wenn wir falsch liegen? Choto, du sagst mir immer, ich mache alles falsch, dass ich immer Fehler mache. Aber dieses Mal liegt Bardot falsch. Und dieses Mal musst du sie zu Verstand bringen. Was sagst du da überhaupt, Lakar? Ich muss Bardot zu Verstand bringen? Ja, Choto, weil sie komplett verrückt geworden ist. Ich stimme zu, dass sie wirklich viel Gutes macht. Aber dann macht sie eine Sache falsch und ruiniert alles. Aber was hat sie getan? Sagst du mir das? Ich kann dir nicht mal sagen, was sie getan hat. Ich weiß nicht, wer sie dazu angestachelt hat, zu denken, dass Kailashs Absichten nicht gut sind. Sie ist zu mir gekommen und wollte mit mir reden. Wer erzählt denn sowas Bardot? Choto, hör zu. Das ist doch egal, wer ihr das gesagt hat. Hat sie keinen eigenen Kopf? Versteht sie nicht, was sie sagen kann und was nicht? Ich glaube, Bardot hat Lakar nicht gesagt, dass ich es war, die es erzählt hat. Jetzt ist es an der Zeit, dass Lakar seine Beziehung zu Bardot stärkt. Bitte beruhige dich, Lakar, beruhige dich. Warum regst du dich wegen so etwas Trivialem auf? Hör mal, ich werde mit Bardot darüber sprechen. Du musst dir keine Sorgen machen. Aber sag mal, aus welchem Grund auch immer, Bardot hat wegen etwas Verdacht geschöpft. Und sie hat ihre Sorge nur mit dir geteilt. Oder hat sie es mit jemandem sonst geteilt? Nein, nein, Choto. Sie wird es niemandem sonst sagen. Ich traue ihr genug, um das zu wissen. Oh, wow. Du vertraust ihr so sehr. Großartig. Und was bist du für sie? Ich bin... ihr Ehemann. Und weil du ihr Ehemann bist, bist du zugleich auch ihr bester Freund. Also hat Bardot dich als ihren Vertrauten angesehen und ihre Gefühle mit dir geteilt. Und du bist, wie der Idiot, der du bist, einfach ausgerastet. Denk mal drüber nach. Wenn dein bester Freund seine Gefühle mit dir teilt, würdest du dann genauso heftig ausrasten? Würdest du ihn anschreien? Du bist unglaublich. Du hast als guter Freund versagt. Stattdessen hast du ihre Laune verdorben. Wenn du immer noch willst, dann werde ich mit Bardot darüber sprechen. Ich sage ihr, dass sie dich nicht als Freund ansehen und sie nicht ihre Gefühle mit dir teilen soll. Sie sollte alles für sich behalten, egal wie sehr es sie bedrückt. Guten Abend. Darf ich dieses Licht hier hinstellen?
Bardot? Ich war so dumm. Du siehst mich als deinen wahren Freund an und hast deine Gefühle mit mir geteilt. Und ich, Idiot, habe es nicht verstanden. Aber ich hätte gerne noch eine Chance, damit wir bessere Freunde werden. Und ich möchte ein Licht für unsere Freundschaft anzünden. Sicher, Lucky. Wir zünden ein Licht für unsere Freundschaft an. Warte! Hör doch auf mit der Fassade. Macht anderen keine Hoffnung. Fassade? Ja, Fassade. Heute bist du hier, um an unserer Tür dieses Licht der Hoffnung anzuzünden. Aber was ist mit der Hoffnung, die du uns vor einiger Zeit gemacht hast? Und dann hast du sie uns einfach so wieder genommen. Bitte? Ich zeig's dir. Sieh mal. Sieh dir all diese Trophäen an. Komm mal, sieh sie dir an. Das war mein Traum. Ich wollte seit meiner Kindheit Hockey spielen. Es gab kein einziges Mädchen im Dorf, das sich mit mir messen konnte. Diese Trophäen und Medaillen, die beweisen das. Aber als ich älter wurde, hat meine Familie mich dazu gezwungen, Hockey aufzugeben und mich stattdessen um den Haushalt zu kümmern. Ihrer Meinung nach haben Leute wie wir keine Zukunft darin. Sie haben mir gesagt, wenn ich weiter Hockey spiele, dann würde mich niemand heiraten. Aber als ich gesehen habe, dass du mit dem Ringen anfängst, hatte ich endlich ein wenig Hoffnung. Ich dachte, da ist endlich mal ein Mädchen, das den Mut hat, Sport zu machen. An diesem Tag hast du das nicht nur für dich getan. Du hast es für jedes Mädchen in Sirsa getan. Und es ging nicht ums Gewinnen oder Verlieren. Es ging um Initiative. Eine Initiative, allen zu beweisen, dass auch Mädchen gut sein können im Sport und dass sie ihre Eltern stolz machen können. Als ich dich im Ring gesehen habe, habe ich versucht, meinen Dad zu überreden, dass ich doch wieder Hockey spielen darf. Du hast ein Beispiel für uns gesetzt. Wie hätte ich wissen können, dass die Person, die mir Hoffnung gibt, einfach wegläuft und mich niedergeschlagen zurücklässt? Am nächsten Tag hast du das Ringen aufgegeben und hast all meine Träume zerstört, Bardot. Am nächsten Tag wollte ich trainieren gehen. Und weißt du, was mein Dad da gesagt hat? Er hat zu mir gesagt, wenn es nicht einmal Bardot schafft, was willst du dann überhaupt schaffen? Das war's. In einem Moment. All meine Träume wurden in einem Moment zerstört, Bardot. Und du bist dafür verantwortlich. Du hast meine Erwartungen nicht erfüllt. Und das hat mich wirklich sehr verletzt. Das werde ich dir wohl nie verzeihen können. Deshalb bitte ich dich darum, nicht mehr so nett zu tun. Geh bitte. Geh bitte einfach weg von hier. Oh, Shiva. Ich habe unwissentlich einen großen Fehler gemacht. Und ich hatte keine Ahnung davon. Ich muss etwas tun, um Sumans Träume zu erfüllen. Ich ertrage es nicht mit anzusehen, wie ihr Leben zerstört wird. Am nächsten Tag hast du das Ringen aufgegeben und hast all meine Träume zerstört, Bardot. Naja, das passiert.
wenn man eine Frau der Familie dazu zwingt, eine Ringkämpferin zu werden. Ich weiß, dass das nur ein Sport ist. Aber ein Sport, der für Männer gedacht ist, hä? Wenn du willst, dass Bardot heute ringt, dann ist das so. Dann wird sie heute ringen, Dad. Dann werde ich eben heute gegen sie kämpfen. Laka muss eine schlimme Phase durchmachen. Jetzt kämpft er sogar schon gegen dicke Frauen. Das ist das erste und letzte Mal, dass ich dich um etwas bitte. Hör mit dem Ringen auf. Und nach allem, was passiert ist, habe ich mich entschieden, dass ich heute mit dem Ringen aufhöre. Was mache ich jetzt? Wenn ich Bardot erlaube, mit dem Ringen weiterzumachen, lacht das ganze Dorf über uns. Dann werden wir zur Lachnummer. Und wenn ich es ihr verbiete, werden die Mädchen entmutigt, für die sie eine Inspiration ist. Warum bringst du mich in diese Lage, Gott? Was soll ich nur tun?